Wir haben innerhalb von einem Tag einen Hologrammkamin gebaut, der sogar heizt. Das Ding ist warm. Heute bei Besser. Und das braucht ihr alles für euren 3D-Hologrammkamin. Dekorspanplatten und entsprechenden Kantenumleimer, Acrylglasplatten und Acrylglaskleber, einen gebrauchten 42 Zoll LCD-Fernseher, ein Infrarot-Heizpanel, Holzlatten, MDF-Platten, einen Streaming-Stick, Möbelfolie, Winkel und wie immer einen Haufen Schrauben. Ein klassischer Kamin hat ein paar Nachteile. Ihr braucht erstmal einen Schornstein, einen Anschluss dafür und könnt dementsprechend den Kamin auch nicht irgendwo hinstellen, sondern nur da, wo der Anschluss ist. Und den darfst du auch nicht einfach so betreiben, weil du musst ihn erstmal genehmigen lassen. Ist ja so. Oh, jede Menge Bürokratie. Ja. Hey. Papierkram und die sind auch schweineteuer. So zwischen 3.000 bis 8.000 Euro, so richtig geile Designerkamine. Das ist heftig. Das wollen wir günstiger haben. Wir wollen euch nicht mehr diese ganzen Probleme ersparen. Wir wollen das Ding auch noch für 300 Euro gerade mal hinkriegen. Und das geht nur, indem ihr das Ganze virtuell macht mit einem Hologrammkamin. Einer hatte die Idee dafür, nämlich der Maurice. Hallo. Genau, wir haben nämlich die Idee, dass wir uns hier so eine durchsichtige Pyramide aus Acrylglas bauen. Die kennt ihr nämlich vielleicht sogar aus dem Internet schon, da gibt es Videos zu diesen kleinen hier. Die könnt ihr euch nämlich auf solche 3D-Hologramm-Videos draufstecken. Und da seht ihr schon, da haben wir schon ein kleines Feuer. Ja. Nach dem Prinzip wollen wir das Ganze nämlich machen. Dadurch, dass diese Pyramide nämlich natürlich angewinkelt ist, ergibt sich die Illusion, dass da tatsächlich ein dreidimensionales Feuer im Raum steht, weil das Ganze im Winkel gespiegelt wird. Ne? Das ist richtig geil. Ein besonderes Seitenverhältnis ist hier ganz, ganz wichtig. Damit das Hologramm richtig dargestellt wird, muss das Seitenverhältnis 1 zu 3,5 zu 6 betragen. Das Ganze sieht in klein auf dem Handy schon richtig cool aus und das Ganze müssen wir jetzt einfach nur in riesengroß hinbekommen. Aber es macht noch nicht warm. Das stimmt. Ich hatte eine Idee. Und das ist unser Plan. Wir bauen aus Dekorspanplatten ein Kamingerüst und setzen dahin, wo normalerweise im Kamin das Feuer brennt, einen 42 Zoll Fernseher rein. Auf den Fernseher setzen wir dann so eine Art umgedrehte Pyramide ohne Spitze, die wir vorher aus 4 Acrylglasplatten zusammengeklebt haben. Über einen Streaming-Stick schicken wir dann vom Smartphone die Hologrammbilder an den Fernseher. Um die Wärme eines Kamins zu simulieren, verbauen wir noch ein simples Infrarotheizpanel im Innern unseres Kaminwürfels. Zuerst kümmern wir uns aber mal um den Kaminkorpus und dafür brauchen wir Dekorspanplatten und 2 Holzlatten. Wir orientieren uns dann ein bisschen am Design von solchen modernen, offenen Kaminen, wie man sie teilweise auch kennt. Passt eigentlich wahrscheinlich auch in jede Wohnung rein. Was wahrscheinlich nicht in jede Wohnung reinpasst, ist dieses riesen Ding, weil Maurice hat das einfach mal so riesig groß geplant. Ich weiß nicht, wo du das hinstellen willst. Das ist ja so groß wie du. Nee. Wahrscheinlich auch so breit. Alter, das wird ein Riesenteil. Das ganze Ding wird später 1,70 hoch, 1,30 tief und 1 Meter breit. Die genauen Maße gibt's wie immer unten in der Beschreibung. Und da gibt's wie immer auch einen Abo-Button, eine Glocke und einen Daumen hoch, den man drücken kann. Wir haben jetzt hier unsere Seitenteile und weil wir ja auch von Seiten unsere Flamme später sehen wollen, müssen wir hier jetzt noch so eine Einsparung reinschneiden. Als Vorlage nehmen wir unsere Acrylglasplatten, die ja später unsere Kaminfenster werden. Jetzt haben wir unseren buchstäblichen Ausschnitt hier. Zweites Mal, zweites Brett. Viel Glück. Danke. Dir auch. Um dem Ganzen jetzt wieder ein bisschen Stabilität zurückzugeben, verstärken wir beide Seitenteile jeweils mit einer einfachen Holzlatte. Sehr gut. Cool. Zweite Ding auch noch. Ist ja jetzt erstmal vorbereitet, die Seitenteile. Genau. Jetzt müssen wir es irgendwie ja zusammenbringen. Damit wir hier jetzt mal eine Verbindung von den 2 Seitenteilen hinbekommen, haben wir hier noch einen Rest von unserem Fitnessschrank unten nachgucken. Weil dadurch haben wir direkt schon mal eine erste Stütze. Wenn wir die beiden Frontplatten montiert haben, können wir den Stützbalken wieder wegnehmen. Alter, wie riesengroß dieses Ding ist. Wir haben ja einen 42 Zoll Fernseher, der später das Hologramm hier drin erzeugen soll. Der muss ja hier auch reinpassen. Dementsprechend groß mussten wir das ja hier bauen. So, dann lasst euch erstmal die Platten festmachen. Oh! Alter, sorry. So gefährlich ist bei Christian noch nie geworden, glaube ich. Vorsicht! Unabhängig davon, dass Maurice mich einfach mal töten wollte, haben wir schon mal einen richtig coolen Kaminkorpus gebaut bekommen. Zum Abschluss gibt's noch einen auf dem Deckel, doch dann das Problem, die Deckelplatte ist zu kurz. Wir haben uns aber kurzerhand eine Ausrede überlegt. Das ist ein Lüftungsschlitz hier, dann kann die warme Luft oben auch noch raussteigen und sich mehr im Raum entfalten. Haben wir gerade entschieden. Wenn ihr exakter gearbeitet habt, dann könnt ihr noch so einen Lüftungsschlitz hier einbauen. Den gibt's für ein paar Euro, den brauchen wir aber ja jetzt nicht mehr. Nur noch Kantenumleimer auf die offenen Dekorspankanten bügeln, dann ist unser Kaminkasten zumindest schon mal fertig. Für unser 3D-Hologramm brauchen wir einen Fernseher und der Fernseher braucht eine Ablage und darum brauchen wir jetzt Holzlatten und Winkel. Das
Das Grundskelett steht, Ja. aber es kann auch nichts. Ist noch kein Kamin. Ist einfach nur ein Kasperle-Theater. Genau. Wie kriegen wir die Technik rein? Mit dem Fernseher. Wir haben hier ein altes 42 Zoll Modell. Mit alt meinst du den da? Genau. Gut. Wichtig, euer Fernseher muss hinten eine ebene Fläche haben, damit er später darauf aufliegen kann. Das Ding soll später so hier drin liegen. Jetzt braucht das Ganze nur noch ausreichend Halt mit am besten 2 Dachlatten. Die Tiefe eures Fernsehers entscheidet, wo ihr die Latten festschrauben müsst, damit die Screenfläche bündig zum Kaminfenster abschließt. Gut. Kannst du hier schon stehen? Also von hier aus sieht es so aus, als würdest du sitzen. Aua. So. Ich hoffe, dass das dem Gewicht standhält, weil das ist noch einer von den schweren Fernsehern. Ey, aber guck mal, wir haben es sehr gut ausgemessen. Damit der Fernseher aber auch seine Hologrammmagie entfalten kann, brauchen wir noch einen Streaming-Stick, über den wir Hologramminhalte abspielen können. Da kannst du im Endeffekt jedes x-beliebige 3D-Hologramm-Video abspielen. Okay. Das wird dann in der Pyramide angezeigt. Bevor der Fernseher im Kamin landet, landet der Streaming-Stick im Fernseher, genauso wie das Stromkabel. Weil wir jetzt hier hinten offen haben und das Ding später an der Wand steht, wir aber die Wand nicht sehen wollen, müssen wir da noch irgendwie eine Blende reinbauen. Dazu nehmen wir einfach eine noch übrig gebliebene Dekorspanplatte. Und weil wir jetzt eine Rückenplatte hinten im Kamin drin haben, haben wir jetzt noch folgende Idee mit unserem Heizpanel. Das hat übrigens 450 Watt und soll Räume mit einer Größe von bis zu 15 Quadratmeter erwärmen können. Wir haben hier unser Heizpanel. Wow! Weil der Kamin soll ja auch Hitze erzeugen. Wir können es da hier so drin montieren, dass die Hitze dann auch in den Kaminraum, in den Feuerraum halt geht und dann da auch wieder raus. Richtig authentisch wie bei einem richtigen Kamin. Das Heizpanel wollen wir jetzt auf der Rückseite des Kamins installieren. Im besten Falle macht ihr das aber direkt an eure Wohnzimmerwand dran und schiebt dann den Kamin einfach davor. Wir haben es aber jetzt mal provisorisch in unserem Kamin montiert. Ihr müsst aber auf jeden Fall die Betriebsanleitung und den Brandschutz beachten. Oh, das ist eng. Aua, aua. Was machst du denn? Finger. Aua. Das Gute ist, wir haben dann die Rückwand komplett erweitert. Der Innenraum ist noch weiter abgedunkelt von vorne. Und das Heizpanel ist drin und kann die Wärme nach vorne strahlen. Ganz genau. Ob das aber geht, sehen wir erst später. Jetzt schrauben wir es noch fest. Alles, was wir hier noch verbauen, an Platten, an Querstreben, sorgt nochmal für Stabilität. Aber wir verwerten ja das, was wir sowieso schon bezahlt haben. Das stimmt. Weil, warum Reste nicht verschaffen? Also es ist eigentlich sogar kostenlos. Ja. Man macht sogar Gewinn. Hä? Wo mache ich Gewinn? Das war Ironie. Jetzt haben wir aber hier noch diese Lücken an den Seiten vom Fernseher. Die wollen wir natürlich verdecken, damit wir eine geschlossene Oberfläche haben, die auch aussieht wie eine Feuerstelle in einem echten Kamin. Dazu nehmen wir unsere MDF-Platten und Möbelfolie. Die sind super einfach zu verarbeiten. Das ist doch eigentlich so eine Kleiderschrankrückwand, ne? Ja, genau. Also MDF ist wirklich easy zu bearbeiten und so günstig. Richtig gut. Damit dieser Rahmen auch an den Kamininnenseiten Halt bekommt, verschrauben wir noch ein paar Winkel. Dann können wir die Blende einfach drauflegen und haben direkt eine täuschend echt wirkende Kamininnenoptik. Liegt auf, biegt sich nicht mehr durch Ja. und liegt perfekt drin. Und es sieht von außen echt geil aus, weil du siehst halt gar keine Lücken mehr, ne? Und weil wir das jetzt gemacht haben und noch Folie übrig haben, können wir eigentlich die Balken hier noch verstecken. Aber kommen wir zum entscheidenden Herzstück unseres 3D-Hologramm-Kamins. Wir wollen ja dieses Konzept, das wir am Anfang schon mit einem Smartphone und einer kleinen transparenten Kunststoffpyramide gesehen haben, in Übergröße hinbekommen. Anstatt des Smartphones nehmen wir aber dazu einen Fernseher und für die Hologrammpyramide haben wir uns Acrylglasplatten mit den Seitenverhältnissen 1:3,5:6 zuschneiden lassen. Um die miteinander zu verbinden, haben wir speziellen Acrylglaskleber. Mit diesen Trapezdingern, die bauen wir natürlich zusammen, haben wir 4-mal, legen die da drauf und das, was auf dem Monitor zu sehen ist, wird 3D-mäßig hier drauf projiziert und sieht so aus, als würde es in der Luft schweben. Genau. Und da kannst du im Prinzip alles machen. Feuer, Menschen. Die Pyramidengrundform kleben wir uns erstmal mit Klebeband zusammen. Und wenn man das da jetzt so hoch macht, geil, guck mal. 4 Hände braucht man auf jeden Fall dafür. Deswegen nehmen wir speziellen Acrylglaskleber. Und der soll angeblich Acrylglas Kleben. kleben. Und auch so gut, dass man es, keine Ahnung, nicht sieht, dass er besonders gut hält. Soll halten wie Bolle. Handschuhe und Brille. Und lüften, ganz wichtig. Das stinkt wirklich wie die Hölle. Das riecht auch wirklich giftig. Am besten draußen machen. Achtung, Achtung, Achtung. Aber es macht einen stabileren Eindruck, als ich dachte. Ja, es ist wirklich stabil.
Nach circa einer Stunde ist der Kleber getrocknet. Wir können also das stabilisierende Paketband entfernen. Mal schauen, ob die Acrylglasplatten jetzt aber auch wirklich miteinander verbunden bleiben. Sieht auf jeden Fall geil aus und es sieht vor allem auch relativ genau aus. Ne? Die Platten waren ja schon exakt zugeschnitten. Müssen wir nur noch diesen Acrylglas-Trichter reinhängen und mal gucken, ob der noch reinpasst. Und wie wir sehen, es passt echt ganz genau rein. Lass das Ding noch zumachen mit den Gläsern. Fertig ist das Ding. Heftig, ne? Heftig, massiv. Wir haben jetzt noch nicht an der Wand befestigt, aber kann man immer noch machen. Und gut aussehend. Und rein optisch jetzt wirklich fast so wie die teuren Dinger, die es im Internet auch zu kaufen gibt. Ja. Einziger Unterschied ist, hier kannst du kein richtiges Feuer machen, aber... Dafür virtuelles. Und im besten Fall auch noch warmes Feuer, weil wir ja die Infrarot-Heizplatte drin haben. Ob das aber funktioniert, das testen wir, würde ich sagen, mit Christian. Ja. Und bin echt gespannt. Also es ist mächtig geworden, das muss man sagen. Würde ich sagen, enthüllen wir das Ganze mal. Wow! Es sieht aus wie ein moderner Kamin, so wie die Beispiele waren, die so 5.000, 8.000 Euro gekostet haben. Ne? Genau, ja. Ist da drin dieses Gebilde, das macht schon Lust auf mehr. Und jetzt bin ich auch mal gespannt, ob er auch funktioniert. Erstmal gucken wir jetzt mal, ob das Ding auch warm macht. Also ich habe mir die Hand gerade verbrannt tatsächlich. Ja, warum fasst du auch dran? Ah ja, ich wusste nicht, dass es so heiß wird. Das Heizpanel hat bei unserem Test einen 15 Quadratmeter Raum in einer Stunde 2 Grad wärmer gemacht. Also es wird warm, aber ich sehe noch kein Feuer. Über Smartphone wird unser Hologrammvideo jetzt an den Streamingstick im Fernseher geschickt. Mal schauen, ob das jetzt auch klappt. Ja, let's go. Das ist doch der Hammer, oder? Das ist mega. Das ist absolut mega. Das Schöne ist ja, egal von welcher Seite du guckst, das wirkt total, als wenn es wirklich im Raum schweben würde. Das könnt ihr zu Hause nicht so sehen wie wir, weil ihr durch einen Screen guckt. Wenn ich meine Perspektive ändere, geht es halt natürlich mit. Und das sieht halt richtig cool aus. Das ist ja das erste Mal, dass du deine Perspektive änderst. Im gewissen Alter ist man offen für neue Dinge. Ja? Für alle möglichen Objekte 3D-mäßig, Hologramm-mäßig. Mach mal groß ein bisschen. Wie zum Beispiel einen riesengroßen Maurice-Kopf. So simpel, alter Fernseher, ein paar Glasplatten und das war's. Und Maurice Kopf natürlich. Genau, und dann sieht das Ding einfach Hammer aus. Das hat funktioniert und das freut uns natürlich. Und wenn ihr auch sagt, hey Leute, das habt ihr gar nicht mal so schlecht gemacht, dann lasst uns doch ein kleines Like da, ein Also und die Glocke betätigen. Ganz wichtig. Und hier gibt's weitere Videos. Einfach mal reingucken. Ne? Tschüss! Ich wärme mich jetzt hier mal. Ja, also echt sehr angenehm, ne? Oh, es ist saugemütlich. Ja.